Die Toleranzen sind so geil gemacht. Hier bleibt nichts drin stecken. Wir kriegen wirklich kein Geld für. Das ist einfach nur unsere persönliche Meinung. Schau mal. Dann machen wir hier immer einen Tropfen Öl rein, also wirklich nur so ein Tröpfelchen. Jetzt wechseln wir das Auspress mit dem Einpresswerkzeug. Hier sieht man auch wieder, wie perfekt das Werkzeug sitzt. Man kann es gar nicht falsch ansetzen. Und auch hier quasi als Stopp. Es ist genial. Sobald ihr das angesetzt habt und es hier einigermaßen senkrecht positioniert habt, dann einfach Feuer wieder. Boah, jetzt zieht sie sich aber schief rein. Verschieben wir das nach unten. Dann drückt das eher unten. Dafür ist es auch so angeschnitten, dass man die Richtung noch korrigieren kann. Weil jetzt drückt das nämlich unten ein bisschen mehr. Und wenn es fest ist, ist es fest und dann ist es fertig. Dass es perfekt sitzt, einfach hier nochmal so ein bisschen ausziehen. So, das war's schon. Jetzt sitzt es hier perfekt zentriert, wie man sieht. Und falls ihr weitere solche hilfreiche Tipps nicht verpassen wollt, solltet ihr auf jeden Fall den Retro Brothers folgen. Peace out.